Hallo und willkommen zurück. Ja, eine Woche ist her. Bei der Ferien gsi. Aber jetzt geht's weiter. Und wir sind immer noch bei der Mission. Ich glaube, sie heißt Unterdrückung Rudor oder so. Und ja, ich schau mal, was mich da erwartet. Ah ja. Die zwei Festungen müssen wir ja zerstören. Ich warte auf die Befehle des Hexenkönigs. Hier wartet Arbeit auf euch, ihr faulen Maden. Unsere Hauptarmee. Oh, sehr stark ist. Nein. Aber ich glaube, ich habe schon eine Taktik. Wir sind hier fertig. Und zwar tue ich da, es hat zwei Durchgänge. Zurück an die Arbeit. Und arbeitet für die Eisenfront. Ich werde höchstwahrscheinlich eine Festung an einen von denen machen. So dass ich dann den Zugang kann versperren. Also ja. Das aber da in diesen Wäldern sicher noch Wir haben eine neue Halle des Königs gebaut. Feinde gibt, also so blöde Waldläufer oder so. An die Arbeit, oder ich werfe euch den Wölfen vor. Baut für den Hexenkönig. Tue ich mir mal Kavallerietruppen zusammenstellen. Ich befehlige die Leibeigenen. Ich führe unsere Wolfsreiter in die Schlacht. Ein paar Truppen. Zuchtmeister sind gäbig. Da kann man Ihr macht, was euch gesagt wird. Ganz verschiedene Truppen rufen. Aber der Nachteil ist, dass wenn der Zuchtmeister stirbt, dann stirbt das ganze Bataillon. Also einfach. Dort kann ich nichts bauen. Das heisst, An die Arbeit. Neuen Pferch sind Trolle und Wölfe. Baut es stark. Wenn man einen Legolas hat, dann kann man, der hat ja eine Fähigkeit Falkenaugen, dann kann man ihn locker schnell ausschalten mit einem gezielten Schuss, den man kann anvisieren. Ruhe, ihr Maden! Ihr macht, was euch gesagt wird. Wir haben unsere Befehle. Hört mir zu, ihr Maden! Die kommen auch noch mit, weil sie nicht sind. Ah, Ich bin der Erste unter das Bogenschützen sind gut. Ihr macht, was euch gesagt wird. Wir sind unterwegs. Ruhe, ihr Maden! Wir sind hier fertig. Ihr macht, was euch gesagt wird. Die Schlacht wartet. Los geht's. Zurück an die Arbeit. Hier wartet Arbeit auf euch, ihr faulen Ich Trolle. hoffe, ja. Ich habe irgendwie schon das Gefühl, dass es lang wird. Keine Widerrede, ihr Würmer. Die Dunkelheit wird Denn ich weiss, dass immerhin, dass es sicher, dass man noch mehr muss machen, als nur die zwei Festungen zerstören. Größer denn je. Der Pferch ist tief. Aber wir Kommt her, wagen uns jetzt mal ein bisschen vor. Folgt mir. Unser neues Gebäude. Jeder, der sich in den Weg stellt, wird halt einfach verbrannt durch Ich Pech. werde siegen. Kommt her. An die Arbeit, oder ich werfe euch den Wölfen vor. Ich bringe dem Westen den Tod. Dieses Land Wir sind hier fertig. Ja, Gehorcht. Wieso sind Dieses ist da Land niemand? wird leiden. Okay. Wir marschieren. Habe ich das wahrscheinlich schon letztes Mal ausgeschaut. Das ist wirklich recht komisch. Das habe ich jetzt nicht erwartet. Lasst die Trolle nicht sehen, dass ihr herumsteht. Aber egal. Da wird Festung gebaut. Genau da. Baut es stark. Und wehe, es wird Die jetzt. Dunkelheit wird siegen. Ja, jetzt haben das für nichts gebaut, aber ist egal. Zurück an die Arbeit. Wir... Oh, hat jetzt gelegt. Die müssen Gegner halt Ich bin bereit für zwei Angmar zu Festungen bauen. zerstören. Ruhe, ihr Maden. Schneller, oder ihr lernt meine Keule Die kennen. gehen daher. Hört mir zu, ihr Maden, ihr Faulpelze. Landsträger mit den Trollen. Die kommen auch noch da ein bisschen hinten. So, das sind halt meine ganze Armee. Dort vorne, die kommen da. Katapult möchte, wollte ich nicht, dass sie kaputt gehen. Menschen aus Angmar. Die zwei Helden kann man auch führen. Schlacht wartet. Zum Sieg. Keine Widerrede, ihr Würmer. Fürchtet die Eisenkrone. Und natürlich Bogenschützen. Weiter, weiter. Und der Trupp, der darf Ihr das macht, was Lager euch gesagt bewachen. wird. Lasst die Trolle nicht sehen, dass ihr herumsteht. Ja, immerhin sind die Gegner so ein bisschen mehr verwirrt. Ja, wobei, es ist KI, das ist kommt nicht drauf. Sobald die Festung fertig ist, machen die da Wachtürme. Wachtürme sind gute Verteidigungswaffen. Also sie schießen einfach Pfeile. Und sie Ja, können einiges aushalten, kann man schon sagen. Natürlich ist die Festung viel stärker, aber ist halt teurer. Also. Und ich wähle neue Fähigkeit. Die Orks rufe ich mal. Das ist eine lustige Fähigkeit. Das seht ihr dann noch. Warum? Ah, was mache ich da? Ich weiß zwar nicht. Arbeitet oder ihr werdet geknechtet. Mache da noch eine Halle des Königs. Arbeitet für die Eisenkrone. Wir marschieren zum Sieg. Hört mir zu, ihr Magen. Wo ist der? Aha, die Festung ist ja noch nicht fertig. Okay, die weiterführen. Keine Widerrede, ihr Würmer! Ich werde mich rächen. Machen bloß mal einen Angriff zum. Ruhe, ihr Magen! Das erste Fort auf, und zwar mit der Kavallerie voraus. Hört mir zu, ihr Magen! Und keine Widerrede, ihr Würmer! Oh nein, sie haben unsere bemerkt. Unsere Truppen haben den Feind gesichtet. Sie haben das Lager des Feindes entdeckt. Auf in die Schlacht! Feuert, ihr stinkenden Magen! Spürt meine Klinge! Ihr macht, was euch gesagt wird. Seht euch schwach und selig! Ah, da habe ich sogar ab und Holz, ein Geist, der für mich kämpft. Die Schlacht wartet! Meine Stunde ist gekommen. Und Rückzug. Ausser der da, den brauche ich nicht. Oh, wieder behalten. Wie ihr seht, sind da ganz viele Truppen gewesen. Auf dem weißen Fleck. Greift unsere Truppen an! Und, oh Mann. Jetzt sind die alle weg. Das ist mal gut. Dann können wir uns voll. Da sind alle Türme. Die werden natürlich zerstört. Denn die Türme nerven. Das kann ich nicht sagen. Zurück an die Arbeit! Ihr wartet, dass die Trolle nicht sehen, dass sie herumstehen! Aber Wachturm. Wie ich gesagt habe vorher. Die da, ja, ich hoffe jetzt mal. Boah, ich konzentriere mich ja jetzt vor allem auf das Fort, also ja. Tue ich da mal ein bisschen wiederbeleben. Das ist schon noch eine Eigenschaft von der Zuchtmeister. Soll ich selber Truppen, ja, wieder heilen. Das können zwar abnormale auch, aber dazu müssen sie Stufen zu. Unser neues Gebäude ist fertig. An die Arbeit, oder ich werfe euch den Wölfen vor. Das ist kein guter Bauplatz. Ja, wo kann ich es bauen? Dort können wir nichts bauen. Arbeitet, oder ihr werdet geknechtet. Da. Baut für den Hexenkönig. Ja, das ist ziemlich für nichts, was ich da hingebaut habe. Wobei, da können wir ja mal die machen. Wir machen noch einen Baumeister noch einen. Dann werde ich da einen Mauer bauen, ja. Wir sind hier fertig. Oder lieber da. An die Arbeit, oder ich werfe euch den Wölfen vor. Mauerknoten, wie der da heisst. Dass da keine durchkommen, falls es mal angegriffen wird. Keine Widerrede, ihr Würmer! Die Dunkelstahlschmiede ist bereit. Hört mir zu, Und mir ist gerade eine Idee reingekommen. Ich gefällt mir nicht, wie man die Katapulten könnte ausschalten. Und zwar braucht man ja da Fernkämpfer oder Katapult. Aber Katapult möchte ich nicht verschwenden, tun lieber die Schwachen da. Vielleicht schaffen sie es und können einen ausschalten. Und wenn nicht, dann habe ich mehr Kommandeurspunkte. Also ja, also Bevölkerungszeug, Einheit. Vorwärts, ihr Faulpelze! Schneller, oder ihr lernt meine Keule kennen! Des Feindes entdeckt! Die Truppen werden ja, toller Schuss. Reißt alles nieder! Sie werden fallen! Sie werden untergehen! Oh, die schaffen es etwa noch. Vernichtet dieses Pack! Wir werden siegen, ihr Mann! Okay. Das da noch? Nein, das noch nicht. Ob das schafft, ist klar. Ich glaube euch. Oder? Ja, das ist so. Ich weiß nicht. Sieg oder Tod! Oh nein, Waldläufer. Wir müssen sich gar nicht so blöd einmischen. Keine Widerrede, Selber schuld, wer das überrennt. Vorwärts, ihr Faulpelze! Geht nicht herum! Freuen. Vorwärts, ihr Faulpelze! Wir haben das Lager des Feindes gekämpft! Kämpft, oder ihr lernt meine Keule kennen! Schneller, oder ihr lernt meine Keule Und wieder zurück. Ja, Kavallerie. Wir haben den Feind gesehen! Auf in die Schlacht! Ah, haben sie wohl rausgekommen. Bringt ihn auch nicht. Oh nein. Lasst die Trolle nicht sehen, dass sie herumstehen! Ah, da kommt ja ein kleiner Trupp. So in die Dinge. Doch eh keine Chance. Die Schlacht hat Da wird begonnen! gebaut. Ruhe, ihr Magen! Sieg oder Tod! Ah, Ziel natürlich. Okay, kein Bonusziel in dem Fall. Ah, ich halt noch ein bisschen die Helden kämpfen. Auf in die Schlacht! Pfeile! Gut, das haben wir geschafft. Ich werde mich rächen. Wir laufen da durch. Gehorcht. Der Feind ist nicht weit! Ja, ich werde schnell unterbrochen, also ich muss schnell Pause machen, komme aber gerade wieder, ganz kurz noch. Okay, ist nichts Wichtiges. Aber es hat halt so dann. Oh, wieder neue Angriff. Oder wo ich keine Chance habe. Keine Widerrede, ihr Würmer! Stopp. Geht nicht herum! Sie sind hier. Wir kämpfen für die Erste unter des Königs Mann. Kein Mann widersteht meiner Klinge. Ruhe, ihr Magen! Schneller, oder ihr lernt meine Keule kennen! Die Schlacht hat begonnen! Ihr macht, was euch gesagt wird. Das So, sie ist Ende geschafft. des Westens ist nah. Zurück an die Arbeit! Dann ist da der da fertig. Der Feind hat unser Lager erreicht! Wir bauen für die Eisenkrone. An die Arbeit! Ah, das stimmt doch nicht. Hey, was will das? Ah ja, natürlich. Das. Was heißt bauen? Dort Wir kann werden ich nichts bauen! Ja, hey. Ja, momentan muss ich das leider über mir ergehen lassen. Macht euch bereit zu bauen! Aber das wäre sie natürlich zurückbekommen. Ah, was Ruhe, macht ihr er? Magen! Lasst die Trolle nicht sehen, dass ihr herumsteht! Der Feind ist hier! Die Ihr wartet Dunkelstahlschmiede Arbeit wurde auf Ich dachte, das ist wichtig. Wir sind auf feindliche Truppen gestoßen. Die Halle des Königs ist größer denn je. Das Blutvergießen hat begonnen. Ja, es ist ein bisschen blöd. Meine Kraft schwindet! Ich Also diene du, jetzt dem stirb du. Hexenkönig. Ich werde mich rächen. Ja, was ist... Sie werden fallen, bevor sie fliegen. Meine Meine Stunde ist gekommen. Die Truppen werden Lieber zurück mit dem Scheiß-Titel. Des Königs kämpfen. Wir kämpfen als eine Klinge. Kämpft ohne mich weiter. Ja, du dumm. Wehe, du stirbst. Zurück. Also, ob ich nicht weiss, was Double heisst. Ja. Einfach ein Dummer. Unser neues Gebäude ist bereit. Ich bin der Erste unter des Königs Mann. Ah, das ist eben der Zauber da. Mit den Orks. Die gibt einfach ein paar. Und nach einer Zeit sterben. Dem greife ich jetzt mit denen mal ein bisschen da. Schon mal ein bisschen das Tor an oder so. Was machen die? Wir haben ein Lager des Feindes entdeckt. Ei, ei. Wir haben den Feind gesehen. Ihr macht, was euch gesagt wird. Ich werde mich rächen. Halt da schnell wieder beleben. Wenn er blöd schlecht ist. Und Waldläufer, denn die sind sehr stark. Und noch ein paar Katapulten, oder? Nummer 1. Ganz vergessen da hinten. Die kommen auch vor. Natürlich. Und gehören jetzt zu unserer Armee. Zusammen mit den Waldläufern wird es voran an Schnee trauen. Okay, auch noch schnell. 2. Bam. Die dann opfern, indem wir sie mal da vorbringen. Später dann angreifen. Ja, ist zwar für nichts, aber es ist ein kleiner. Es greift dem Gegner an. Also. Wir bauen für die Da wird es nicht angegriffen. Das ist ja gut. Dann, ah bitte. Ja. Macht euch bereit zu bauen! Super. Machen wir auch mal Feuerturm. Da. Oh. Wir sind die Boten des Todes. Da noch so ein. Boten des Todes, das sind Waldläufer übrigens. Die Dunkelstahlschmiede wurde erweitert. Zurück an die Arbeit! Arbeitet für die Arbeit, oder ich werfe euch den Welfen vor! Baut es stark! Lasst die Trolle nicht sehen, dass ihr herumsteht! Arbeitet für die Eisenkrone! Ah, unser Gasthaus, das kann man auch noch machen. Aber schlecht, das lohnt sich nicht. Wir sind die Das könnte man glauben. Das Gebäude ist Ja, ich glaube, das wär's für den ersten Part. Im zweiten Part greife ich das an. Und hoffe, ich schaffe es natürlich. Und später greifen wir an die zweite Festung an. Der Feind ist nicht weit. Und mit dem Angriff beenden wir es. Tada. Ciao, bis bald.